Mi casa es un casa un mandalo Du restis me no mo my son A a a a a And I got all my models Hey, me and my family Hey, Chico Geil, geil, geil Eine M15, ich geh kaputt Ich wollte schon als kleines Kind immer mit so einem Teil durch den Wald laufen Ein Traum wird wahr Aha, es war also schon immer ein Traum von dir Mit einer M15 durch den Wald zu jagen Und andere Leute abzuknallen oder wie Mann, Moat, hier geht's nicht ums Töten Hier geht's um Ehre und Ruhm Und ums Gewinn Und natürlich um unsere Freiheit, unser Land Wird sich nicht der Tyrannei der anderen unterwerfen Nimm's mir nicht übel, Lenny, aber ich glaube Das tut dir nicht gut, dass du so viel BCS guckst Die waschen dir dein Gehirn Die müllen dich so lange zu, bis dein Gehirn total weich ist Und dann pflanzt sie dir so einen Unfug ein Ach Quatsch, Alter, dat meinst du Mein Gehirn kann keiner waschen, mein Bester Ich bin immun gegen so'n Scheiß Und nun lass uns beide in den Krieg ziehen Fürs Land Das stimmt, das stimmt, Alter Wo nix zu waschen ist Da kannst du nix manipulieren Ey, Werners Onkel, das stimmt echt Das ist voll geil Da lacht ihr beide nur Aber gleich werdet ihr sehen, was es heißt, für sein Land zu sterben Und ich schwör, ich würd, ich würd Drück dem keine Waffe in der Hand Der Lenny, der dreht da vorne voll ab Apropos da vorne Da ist ja Quantanamo Zu Angriff, Angriff Ach du Scheiße Die Tiere setzen Tränengas ein Das bestößt gegen die Denver Conventions Das ist ein eindeutiger Vertragsbruch Und sobald ich was sehe, werdet ihr dafür bezahlen Was wollen sie hier? Ähm, ich versteh nichts, absolut nichts Ich kann auch gut Deutsch Wir waren vier Jahre in Deutschland stationiert Also, was wollt ihr hier? Und das bewaffnet bis an die Zähne Dann ist keine Verhandlungsbasis So können wir nicht verhandeln Ich verhandle nicht Euer Ende ist hier kommen Hey, die Waffen gehen ja gar nicht Was? Playware made in China? Ja, das sind Spielzeuggewehre aus China Und die Granaten auch Hey, was soll denn das denn? So kann ich nicht arbeiten hier Wie soll man da einen Krieg gewinnen? Ba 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 Was, du hattest kein Geld Du hast dir nicht mal die Guerilla-Druppe leisten können? Mann, Mann, Mann Ich hab mich schon gewundert, wo die Leute sind Die uns Berners Onkel versprochen hatte Naja, wie gesagt, ohne Muss nichts los, wa? Aber eine geile Idee mit dem Spielzeug War es mal aus China Ja, die Idee ist toll Aber was redet ihr Freund da vom Krieg und so? Und allgemein, was wollen sie überhaupt hier? Ach, nehmen sie den nicht für voll Ich glaube, den bekam mein Berliner Kindl nicht so gut Das ist schon verfallen und so Was wir hier wollen? Naja, irgendwie haben zwei Typen Unseren Kumpel Werner für den Taliban gehalten Und ihn mitgenommen Am Flughafen hat ihn dann die Militärpolizei festgenommen Und am Ende sind wir hier gelandet In Guantanamo Den haben sie mich hierher gebracht, unseren Werner Genau so war es Und wir sind dann von Hollywood nach Vegas runter Mit meinem Onkel Der ist übrigens ein bekannter Schlagersänger, ne? Der Howie, ne? Ja, und so kamen wir nach Vegas Um ein bisschen Geld zu erspielen Ja, damit wir unseren Kumpel Werner hier rausholen können Der ist nämlich unschuldig Ganz genau Ganz genau so wartet Ja, nur der Keks Mohr hat alles verspielt, der Depp Hat übel Scheiße gebaut 20.000 Dollar verzockt Naja, und nun wollen wir Werner mal hier besuchen Wenigstens etwas für ihn tun, ne? Ah, ihr meint diesen Werner Winter aus Berlin Ganz genau den Der wurde doch gestern schon nach Deutschland ausgeliefert Der ist harmlos, nach allen Überprüfungen Aber keine Angst Der hockt noch zwei Wochen in Deutschland im Knast Ah, und Ihr kennt den Howie? Ey, den höre ich voll gerne Der hat so einen tollen amerikanischen Dialekt Ach du Scheiße Und wir haben hier nun fest Oh, der hatte doch unsere ganzen Tickets Den Geldbeutel und den Rest Mann, nun kommen wir hier nie wieder heim Mann, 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 wir sind sozusagen lost Sie ist positiv, Mord, mein Bester Ich meine, wir sind auf Kuba Und hier gibt's Rum Und so ein ähnliches soziales System wie in Deutschland Dazu gibt es hier noch ein erstklassiges medizinisches Versorgungssystem Hm, wäre doch ein Grund, noch was hier zu bleiben Naja, aber was ist mit Caro und der Jenny? Ach, ich vermiss meine Marktschenke Und ich vermiss Berlin Ich komm mir so vor, als wenn wir mindestens neinhalb des Jahr nicht in Berlin gewesen sind Stimmt, mir kommt's auch so vor Als wenn wir schon lange nicht mehr dort waren Irgendwie, als wenn wir die ganze Zeit quer durch Europa gereist wären Und nur ganz kurz heimgekommen wären Naja, und jetzt schon wieder weg? Ich meine, das würde auch erklären, warum meine Katzen so verhungert aussagen So geht's mir auch Mann, Mann, Mann Und nun hier verschollen in Kuba Ihr habt eben von Tickets und Geldbeute geredet Hm, wir haben ihn ja besucht, diesen Werner Und dabei Liebesgut gefunden Eure Sachen waren dabei Wir dachten, die hatten euch geklaut Das war direkt klar Hm, können wir da nicht was regeln? Ich meine, sie haben eben schon gesagt Sie mögen Howie Dann könnte ich doch ein Treffen mit dem verabreden Und sie bekommen noch Mordskindl obendrein Hm, das wird doch nicht ein Bestellungsversuch Falls ja, ich nehm ihn gerne an Ist gebaut Endlich wieder heim? Endlich wieder heim Ich lade dich zu Ostern ein Wie? Wat? Ostern? Ostern ist lange vorbei Nee, nee Ich und du, wir gehen was trinken Und zwar in unserer Schenke Ey, okay, können wir ja machen Und das mit Ostern? Naja, kannst du ja mal rumkommen Caro meinte, ich sollte dich einladen Eine geile Idee Da bin ich dabei Bye